In ist Sängerin Sandra. Sie beweist Mut und schmeißt sich mit 47 Jahren nochmal mit vollem Körper-Einsatz in die Musik-Arena. 15 Jahre lang hat sich die einstige Maria Magdalena nur um ihre Söhne gekümmert. Jetzt ist die Musik wieder dran. Für die neue Single The Night Is Still Young hat sie nicht nur ein Boot, sondern auch den anders gekapert. Ich hab mir diesen Song ausgedacht, weil ich dachte, der passt am besten zu uns. Und ja, ich hab den gehört und ich hab sofort ihn und mich gehört in diesem Song. Aber es hat der oder keiner. In ist es, seinem Stil treu zu bleiben und den Mut zu haben, gegen die junge Konkurrenz anzusingen.